Das, was ihr hier vor euch seht, ist der dreifache Super Saiyajin. Den hat noch keiner geschafft, deshalb hat es auch etwas gedauert. So et's ABA. Das war wahrscheinlich das Stichwort. Lass ich mir jetzt einmal Blicker los. Weiß ich. Mr. Billinger. Merci für dein Resub nochmal im 3. Monat. Natürlich weiterhin willkommen in der Bazzi-Gang und natürlich weiterhin viel Spaß mit den Emotes, mein Freund. Merci dir. Dann werden auch nicht schon wieder jetzt eskalieren da. Des Con IA lachender Smiley mit lachenden Augen. Mr. Verb. Und jetzt Moment einmal. Das haut einmal gut. Ich verstehe die Frage nicht. So. So, erstens einmal. Mr. Verb. Merci für dein 5. Monat, meine Freunde, oder? Ja, Mr. Verb, danke für deine 5 Monate. Auch an dich ein herzliches weiterhin Willkommen in der Bazzi-Game, wenn man so sagen kann. Ja, und auch an dich viel Spaß mit dem Mods. Danke dir für deine 5 Monate Treue bei mir. Merci dafür. Jetzt ist aber wieder, jetzt bremsen wir wieder, gell? Das klang schon wieder für heute. So, jetzt grüßen wir erst mal die Mrs. Semcrowife, die war heute wieder überpünktlich, die war als erstes da. Habe die Ehre, grüß dich Gott. Mr. Billinger habe ich gerade begrüßt, Mr. Werb habe ich gerade begrüßt, der Mr. Boxer ist schon wieder da und an alle, die wo gerade im Lurk sitzen, grüß euch, habe ich die Ehre. Da haben wir wieder. Ja. Wie geht's euch denn? Ist alles gut bei euch? Hat's gut in die neue Woche gekommen? Ich hoffe doch. Ja? Du hast doch gewartet. Ich hab's fast vermutet. Aber ist ja schön. Heute leidelt's wir sehr gut am Titel und am Battle sein können. Heute spielen wir Assassin's Creed 2 weiter. Ja? Wir müssen noch ein paar von den Pazzi-Brüder da ums Eck jung. Ja? Das werden wir heute tun. Ich hab offstream, bis auf die paar Türme, die es in Florenz noch gegeben hat, die habe ich noch erklommen, aber sonst habe ich nichts weiterhin da. Ach, und die restlichen Statuen, die habe ich noch gesammelt in Monteriggioni. Aber sonst habe ich es so gelassen, wie es war. Ja? Also werden wir uns den massivsten. Jetzt gibt der nächste. Kollegenunterstützung Daumen hoch. Mr. Zero, danke dir für deine 6 Monate. Ja, das ist das längste Mitglied in der Bazzi-Gang. Danke dir. Auch an dich weiterhin willkommen. Auch an dich sei herzlich weiterhin willkommen in der Bazzi-Gang und viel Spaß mit dem Mods. Mein Trainingskollege, abgesehen davon, ja, der Mr. Zero und ich waren wir gestern und heute schon äußerst fleißig. Ich werde es zwar morgen, ich habe es auch heute schon bereit in der Früh und ich werde es morgen noch mehr bereiten, weil wenn man 4 Wochen keinen Kraftsport nicht macht und dann meint man muss mit 80% Gewichtauslastung anfangen, da ist Bewegungslegasthenie vorprogrammiert. Ja? Also mir tut ungefähr alles weh. Ich krieg meine Arme ich krieg's nicht weiter auf wie so, weil alles spannt. Ich weiß zwar nicht, wie ich heute noch Shampoo auf den Kopf bringe, aber das werde ich schon irgendwie hinbringen. Ich bin gerade mit der Federsammlerei fertig geworden. Wie hast du das jetzt gemacht? Hast du jetzt auf einen Tag die ganzen Federn gesammelt? Du bist ein direkter Geschubster. Du bist aber ein direkter Geschubster. Also ich weiß nicht, wie lange ich damals für die Federn gesessen bin. Also eine Woche mal gelangt da nicht. Aber ist recht, wenn es da taugt. Also mir gefreut das immer äußerst außerordentlich, wenn ich Leute zum Spiel animieren kann, das selber zum Spielen, was ich on-stream betreibe. Ja? Das ist jetzt bei dem einen oder anderen bei Elden Ring passiert und bei dem einen oder anderen scheint es bei Assassin's Creed 2 auch zum Funktionieren. Mit etwas Hilfe. YouTube. Achso, ja gut, ich hab mir damals, wo ich das gemacht habe, mir im Internet auf Google also eine Feder-Map ausgedruckt. Ja, da ist jeder Standard von der Feder drum gewesen und da bin ich das halt dann Stück für Stück das abgegrast. Das mache ich nie wieder. Das machen wir jetzt nicht. Ja, wir werden uns da ausschließlich auf die Story konzentrieren. So, apropos Story. An die sollten wir uns dann doch schon langsam mal ranmachen, oder? Ich darf jetzt vorschlagen, wir fangen mal später an. Wir werden heute streamen bis etwa 19 Uhr. Morgen ist auch ein Stream angesagt, da werden wir Naruto fertig spielen, aber das was morgen ist, das ist morgen und das was heute ist, das was zählt. Ja, und heute zählt Assassin's Creed. So, jetzt passt so macht. Jetzt machen wir da mal leise, jetzt muss ich erstmal Speicher aufmachen, weil sonst zeigt es mein Desktop und das ist nichts, was interessant war, sage ich jetzt einfach einmal, deswegen machen wir das jetzt einmal ganz flauschiger so. So, und dann wird schon mit 16 zwar trotzdem wahrscheinlich, ja gut, da gibt ja nichts zum Singen. Ich feiere übrigens das Hintergrundbattle, das gefällt mir außerordentlich gut. Ja, das ist so behindert, dass ich mich da jedes Mal wieder einloggen muss. Jetzt passt so, warte mal, doch noch mal zurückschalten.
Vorbereitung ist halt alles so bekehrt, ne? Und die habe ich nicht. Pro-Gamer. Da bringt es ja irgendwie nichts, wenn ich Remember Me druck, weil er peilt halt einfach trotzdem nicht. So, was kriegst du jetzt hin? Dankeschön. Ich bitte darum. So, Ton und Beidel haben wir, oder? Ich gehe jetzt einmal davon aus. Wenn nicht, dann wird... Ich werde schon schreien, wenn was nicht passt. Hast du dann eigentlich Spiel schon komplett durchgespielt wieder, oder was? Mr. Verb. Wie schaut's da aus? So, Story-Modus, wir haben ein Stäble in Florenz. Gut. Also, ich habe mir ja übrigens erkundigt, ich habe auch das DLC mitgekauft. Also mir wird man wahrscheinlich noch der Story auch noch schieber aufs DLC spielen. Und ich frage jetzt einfach gar nicht, ob ihr Bock drauf habt, weil ich mir sowieso ziemlich sicher bin, dass ihr Bock drauf habt. Ja, ihr versteht wahrscheinlich die Frage sowieso nicht. Ob und wieso und weshalb. Du bist schon fertig. Ja, da ist einer crashed. Ich bin noch nicht ganz fertig. Ja, aber ich denke, das ist okay. So, jetzt muss ich mich erst wieder mit der Steuerung vertraut machen, weil ich war jetzt ungefähr eine Woche nicht im Spiel. So, also, die Karten ist aufgedeckt. Ich weiß zwar jetzt nicht, ob noch irgendwelche Türme dazukommen. Wir haben da auf alle Fälle eine Codex-Seiten, die wo wir jetzt gleich einmal uns einverleiben werden. Und wir haben noch ein Assassinengrab. Ja? Assassinengrab haben wir letztes Mal schon das erste gemacht. Eines der geilsten Sachen, die es in dem Spiel gibt. Das sind schöne Dungeons. Da schauen wir uns den wahrscheinlich heute auch noch an. Müssen wir mal schauen, wie wir vorankommen. So, jetzt ist aber erst einmal das Wichtigste, dass wir die Codex-Seiten da mit einsammeln. Weil die brauchen wir nämlich allesamt am Ende des Spiels. Und da habe ich keinen Bock, Stunden damit zu verbringen, die alle einzusammeln. Deswegen nehmen wir es mit, wenn es gleich mal auf der Karte hat. So. Ah, da ist wieder so ein Zipfelarm. Eccolo! Packt ihn! Das ist ein Kampf! Probiert es. Oh. Gibst jetzt zur Ruhe. Ja, die Steuerung, da muss ich erst wieder wegen. Wisst ihr, wie es ist. Ich halte noch zumindest nichts aus. Fichterli, grüß dich! Du schon Feierabend? Alles fit bei dir? Wie war dein Tag? Ich hoffe, er war flaschig. Bis auf das, dass der Praktikantin abgehauen ist. Endlich ja. Sehr schön, sehr schön. Mehr Feierabend ist einfach mehr gut. Das war schon immer so. Alles flauschig, das hört man gern. Bis auf den Muskelkater bei mir, das ist wieder einer. Liebster Boss der Geschubsten und Partner vom Obergschubsten. Ich muss dir was ganz Wichtiges mitteilen. 69 sich vor Lachen auf dem Boden wälzen. Mr. Zai-Ching, erst einmal merci für dein Resub auch schon im 6. Monat. Blutsakramentheit schneid's aber brutal für einen, ha? Das ist ja ein Wahnsinn. Danke dir. Viel Spaß weiterhin mit dem Mods und weiterhin willkommen in der Basigang auch an dich. Ich verstehe zwar nicht, was man mit 69 gesagt möchtest, aber gut, du wirst schon irgendwie, du wirst ja schon was denkt haben dabei. Danke dir. Alles fit bei dir. Jetzt hast du dezent Mrs. Fichterli also meine Antwort an Mrs. Fichterli unterbrochen. Also mir geht's soweit auch gut, ich habe nur massivsten, was ist denn schon wieder? Massivsten Muskelkater vom Training. Aber ansonsten ist alles zauberhaft. So, greift sie jetzt auch nochmal an, was ist denn mit dem? GSC Hubs. Ja, genau, GSC Hubs, ja. Wenn da sei einer kommt, ist das automatisch schon so. Und mir legt mein Spey heute so, ha? Im Bereich des Möglichen. So, ist jetzt Ruhe. Ich möchte den Stickbrief abreißen. Dankeschön. Nur zur Info, das ist ein alter Spielstand. Durchgespielt ist schon seit 2. Achso, okay. Wo sind
Ja, das hätte mich jetzt halt aber auch schwer gewundert, wenn du auf 2 Tage das komplette Spiel da durchfetzt und dann noch alle Federn sammelst. Dann hätte ich irgendwas falsch gemacht. Normalerweise lockt man immer bei 69. Ich weiß nicht mehr, was 69 ist auch so. Also, was das beantwortet. Aber nice try auf jeden Fall. So. Dann gehen wir gleich weiter in die Hauptmission, weil ich glaube, sonst haben wir jetzt nichts mehr, was wir da erkannten. Ich glaube, der Fahrer vom Depaz ist der nächste auf unserer Liste, wenn mich nicht alles täuscht. Weil letztes Mal haben wir ja einen Vieri hops genommen. Den Sohnemann, der ja an Aufmerksamkeitsdefizitsyndrom leidet. Meine Fresse. So. Ein Wolf im Schafspelz. Verhindern, dass die Verschwörer die Medici-Familie angreifen. Ja, genau, da war was. Da kommt ja jetzt so eine Art Bürgerkrieg. Bring mal hin. Francesco de Pazzi finden. Na, erst raube die Bank aus. Ist zwar ziemlich arme Bank mit 193 Florin, aber gut. Gut. Hallo? Was ist jetzt? Kannst du da aufgehen oder was? Hä? Achso, man muss da entlang gehen. Okay. Ah, alles klar, gut. Ah, hab ihn gefunden. Dort sind Lorenzo und seine Frau. Da ist Giuliano, Lorenzos Bruder. Aber wo ist Francesco? Dort ist er. Zeit für den Schlag. Crepa! Traditore! Wir haben da den Falschen. Nein, im Namen Gottes, ich flehe euch an um Gnade. Keine Gnade für dich, du räudiger Hund! Stirb! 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 Alle, die nicht 18 haben, jetzt raus. Deine Zeit ist vorbei, Lorenzo. Deine ganze Familie wird durch mein Schwert fallen. Abschaum! Mörder! Ich töte dich! Das hast du dir selbst zuzuschreiben. Stirb! Stirb einfach! Bitte! Ich brauche Hilfe! Ja, schon da. Chill dich, nicht heim. Okay, da hat er seinen Kollegen zusammen. Oh, der hat eine Lebensleistung, jetzt zeig ich's erst. Hey, nicht zu zweit. Unflauschig. Ja, was ist das mit dir, ha? Suppenkasperl. Aha, der weicht also nur aus, okay. Oh. Ja, okay, der hat er gut gemacht. Weil da kann man den nicht kontern. Der Kampf könnte vermieden
Ach so, ja, okay, ja, ist ja klar. Das ist ja unser... Ja, hau halt dann zu, was ist denn? Mit Ketchup, ja, das... Ich glaube, dass irgendwie mein Speck oder wegen Buggy ist. Was auch nicht. Ah, den hast. Hat mein Leben gerettet. Keine Ursache. Aber der Mann, der euch das antat, muss bezahlen. Nicht jetzt. Ich brauche erst Hilfe. Zu mir nach Hause. Ich vertraue den Leuten dort. Könnt ihr... Es leckt da irgendwie, kann das sein? Seguini. Ich verliere eine Menge Blut. Haltet durch, Signore. Ich mache so schnell es geht. Demjenigen eine großzügige Belohnung winkt. Achso, den kann man jetzt nicht bestechen, okay. Halte ich mich besser raus. Francesco de Pazzi. Ich töte ihn. Und seine ganze Familie. Brauchst nicht, das erledige ich schon. Ausgelöscht. Seid still, Signore. Spart eure Kraft. Oder ich muss eine Leiche abliefern. Wir sind schon fast da. Oh, da geht's rund. Ah. Sieh schon mal, der fängt zu kämpfen. Das weiß ich jetzt direkt gewesen. Ich habe nicht vergessen, wie man Krieg führt. Ich bin mehr als fähig, euch in Stücke zu teilen. Schön, dass seine Wochen auch wieder herkommen. Der Kampf könnte vermieden werden. Aber seid Hier lang. Den hast. Folgt mir. Lorenzo ist verletzt. Aprite la porta. Wie lautet die Losung? Poliziano, öffne die verdammte Tür. Beim dreimal größten. Kommt herein. Schnell. Die Stadt ist im Krieg. Beeilung. Scheiße auf die Losung. Ich stehe in eurer Schuld. Sagt mir, warum habt ihr mir geholfen? Ihr seid nicht der Einzige, der einen Bruder an die Pazzi verloren hat. Ich heiße Ezio Auditore. Ihr seid Giovannis Sohn. Euer Vater war ein guter Mann. Er verstand Ehre und Loyalität. Die Leute der Pazzi stürmen den Palazzo della Signoria. Wir können sie nicht mehr lange halten. Nein. Wenn sie eindringen, bringen sie all unsere Leute um und ihre eigenen Teufel an die Macht. Dann würde mein Überleben nichts bedeuten. Ich muss... Francesco de Pazzi. Helft, unsere Stadt zu retten, Auditore. Tötet ihn. Mach mal. Den nehmen wir hops. Immerhin kriegen wir 3000 Florin. Das ist ja auch schon mal was. Ja, den wollte ich jetzt nicht avisieren. Ich wollte den da. Signore, ich sah, wie Francesco ein Bataillon um den Palazzo della Signoria herumführte. Ich fürchte, er sucht einen anderen Eingang. Geht, bevor es zu spät ist. Tut, was ihr könnt. Francesco de Pazzi finden und töten. Gut. Mach mal. Der erste oder der nächste auf unserer Liste. Achso, ja, die da hinten kämpfen und er geht ein wenig gemütlich spazieren. Super Sache. Der hat's verstanden, Soldat zu sein. Aber warte mal, das ist der Gefängnisturm, Mann, oder? Da wo wir ganz am Anfang an Giovanni befreit haben. Francesco di Pazzi. Aber es müsste jetzt schon ehrlich sein, ich bin schon ein wenig hübscher wie der, oder? Also wenn ich so ausschaue, dann meine ich, ist das halt mein letzter Stream. Weil der Spiel leckt unfassbar stark heute. Ich weiß auch nicht. Jetzt warten wir mal ab, weil wenn sie mir das Spiel nochmal reinstarten, weil das gefällt mir gerade überhaupt nicht. Ich weiß nicht, ob man es im Stream auch sagt, aber schon
War Lecks drin gehabt jetzt, die ersten paar Minuten. Oh, das war aber ganz schön knapp. Man merkt's, ja. Ja, jetzt warte ich nochmal ab, vielleicht besser ist es ja, und wenn nicht, dann starten wir das Spiel nochmal neu. Der ist da oben, wenn mich nicht alles täuscht. Ja, das liegt total. Du schon wieder. Warum bist du nicht tot? Männer, erledigt ihn! Ja, den nehmen wir jetzt schnell hops, weil wir jetzt gerade in der Atmosphäre haben und dann das Spiel nochmal neu starten. Weil das gefällt mir gar nicht, dass du die ständigen Ruckler da. Unflaschig. So. Machen wir mal für uns eine Assassinentechniken Gebrauch. Das Erlebt mich ja. Mann sein. Wo ist er hin? Er flieht! Haltet! Wir blicken und Leute, frage mich. Mr. Werbe aber Feder entdeckt. Das war nicht so, dass es relevant war, aber. Ja, genau, spring du mal runter, dann bist du gut aufgekommen. Es Spiel ist ja irgendwie buggy, ich weiß auch nicht. Dass du ein treuer Diener dieses Hundes Lorenzo bist? Der Tod wird deine Belohnung sein. Das wird lang DSC Hubst. machen. Erledigt ihn. Wenn ja nur noch 96. Auf keinen Fall. Die Blecke. Ah, du bist wieder der Seher, ne? Der wo wieder 3000 Blocks aushält, oder was? So, jetzt aber. Da ist er, der Übeltäter. Wache! Wache! Ja, ist keiner mehr da, haben alle angestoßen. Es gibt nur uns. Verdammt! Zur Hölle mit dir! Lass ab von mir! Dezent Arschbomben Heimung im 8. Easy. Jetzt werdet ihr von Florenz für eure Taten gerichtet. Es ist vorbei. Alles vorbei. Besser in diesem Leben zufrieden zu sein, als es erst im nächsten Leben anzustreben. Requiescat in pace. Schmuss. Sei du bist so blöd. Libertà! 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 Popolo e libertà! Libertà! Francesco? Ah, da hängt er. Ein Pazi weniger. Weniger Pazis ist mehr gut, habe ich gehört. Ja? Auch nicht verwechseln mit Pazis. Ja? Mehr Pazis ist natürlich mehr gut. Würde ich sagen. Francesco die Windspiel. Verstehe ich nicht.
So. Haben wir immer nur in Florenz. Windspeicher hängt da und baumelt hin und her. Was soll ich denn da sagen dazu? So, Leute, jetzt mache ich mal schnell ganz kurz ein Spein auf. Weil mir leckt das ein bisschen zu stark. Moment. Mir tut das ein bisschen zu sehr lecken, ne? So, also mit an, jetzt muss ich mich schon wieder bei dem scheiß Uplay anmelden, oder? Nicht einmal, Respekt. So, switch mal wieder. Gut. Ich hoffe, dass, was Lex sagt, jetzt besser ist. Wenn nicht, kann ich es auch nicht ändern. Weil geändert habe ich eigentlich nichts. Weder an die Einstellungen noch sonst irgendetwas. Mein Internet ist eigentlich auch voll da. Ja, jetzt gefällt mir das Ganze schon deutlich besser. Also jetzt schaut es zauberhaft aus. Sehr gut. Okay. Als ich 6 Jahre alt war, fiel ich in den Arno. Bald sah ich mich nach unten sinken und ins Dunkel. Sicher würde mein Leben bald enden. Stattdessen erwachte ich und hörte das Weinen meiner Mutter. An ihrer Seite stand ein Fremder, völlig nass. Er lächelte mich an. Meine Mutter erklärte, dass er mich gerettet hatte. Und so begann eine lange, blühende Freundschaft zweier Familien. Eurer und meiner. Verzeiht, dass ich euren Vater und eure Brüder nicht retten konnte. Ihr müsst euch nicht entschuldigen. Ich glaube, dass Jacopo de Pazzi eine Rolle bei ihrem Tod spielte. Auch beim Angriff auf euch. Ich muss ihn finden. Der Feigling floh, bevor wir ihn festnehmen konnten. Habt ihr irgendwelche Spuren? Nein, sie haben sich gut versteckt. Sie? Jacopo war nicht der einzige Verschwörer, der entkam. Wenn Sie mit Jacopo arbeiten, waren Sie auch an dem Komplott gegen meine Familie beteiligt. Gebt mir Ihren Namen. Antonio Maffei, Erzbischof Francesco Salviati, Stefano da Bagnone und Bernardo Baroncelli. Bene, ich gehe zu meinem Onkel. Er hat Männer im Hinterland stationiert. Wartet, bevor ihr geht. Eine Codex-Seite. Ich nahm sie aus den Akten von Francesco de Pazzi, da er sie sicher nicht mehr braucht. Ich habe mich immer für alte Dinge interessiert. Wie euer Vater. Es ist auch bedeutsam für mich. Dann seht sie als ein Geschenk. Möge Gott uns alle schützen. Ich finde es einfach in Assassin's Creed 2 so geil gemacht, wie die einzelnen Familien einfach miteinander da verstrickt haben. Das ist zauberhaft. Das ist absolut zauberhaft. Genau, die Namen, was wir jetzt gekriegt haben, werden wir jetzt nach und nach, wenn mich nicht alles täuscht, glaube ich, in der Toskana hops nehmen. Das ist unser nächster Standort, da wo wir uns dann befinden werden. Bevor wir da aber jetzt hingehen, Freunde, machen wir Folgendes. Weil ich glaube, in Florenz haben wir alles erledigt. Oder auch nicht. Ja gut, okay, weil sonst hätten wir das Assassinen gerade noch nicht gemacht. Aber wir haben da noch was. Dann machen wir zuerst die Hauptmission. Beziehungsweise werden wir wahrscheinlich die Codex-Seiten eventuell zum Leonardo bringen müssen. Das kann natürlich auch sein. Werden wir jetzt gleich herausfinden. Oh, wir haben 3384 Florin. Eigennummer. Die wir dann auch wieder investieren werden. Wobei, sagen wir es, dass wir bis
dass ich jetzt bis auf die ganzen Geschäfte alles fertig aufgewertet habe. Also, was heißt aufgewertet? Ausbaut. Aha. Texas da. Der Leonardo mag wieder wissen, was Sache ist. Ezio, Gott sei Dank, du bist wohl auf. Diese Sache mit den Medici und den Pazzi, hast du Francesco deshalb verfolgt? Nicht nur. Ja, nun warum auch immer, die Stadt ist wieder sicher. Dank dir. Nun sag, was kann ich heute für dich tun? Ah, noch eine Seite. Aha, ein ähnlicher Schlüssel wie beim letzten Mal. Das dauert nicht lange. Interessant. Oh. Ah ja, ich verstehe. Ein neuer Klingenentwurf, um Gift zu verabreichen. Kannst du sie bauen? Sauerhaft. Sieh, es dauert nicht lange. Ich muss nur einen Weg finden, die Klinge auszuhöhlen, ohne etwas zu... Schon gut, Leonardo. Tu einfach, was du tun musst. Hä, oder das im zweiten Teil schon gelernt? Ich meine, das gibt's erst im Brotherhood mit dem Gift. Okay. Fertig. Ich habe die Klinge für den Anfang mit etwas Gift befüllt. Wenn du keins mehr hast, geh einfach zum Arzt. Gift? Von einem Arzt? In hoher Dosis kann das, was heilt, auch töten. Und wieder stehe ich in deiner Schuld, mein Freund. Immer gerne, Ezio. Jederzeit. Okay, das habe ich tatsächlich nicht mehr gewusst. Ich hab gemeint gehabt, dass man das mit Gift erst im Brotherhood kriegt. Aber gut, okay, nehmen wir mit. Gibt's seit dem zweiten Teil. Ja gut. Ist wieder eine Waffe mehr oder eine Möglichkeit mehr, dass wir uns durch unsere Feinde schnetzeln. So, jetzt pass auf. Ist jetzt das außerhalb oder innerhalb? Die Mission ist aus... Oh, was ist das? Auftragsattentat. Ah, das sind so Nebenmissionen, oder? Ja gut, das mache ich offstream. Das mache ich offstream, Freunde. Mit dem belästige ich jetzt irgendwie nicht. Das ist jetzt nichts Besonderes. Das ist im Endeffekt, ja, du rennst da hin, holst da deinen Auftrag, weil da irgendein so Zipfi irgendwas verbrochen hat, du stichst den ab und fertig. Genau, wir machen jetzt Assassinengruft. Freunde. Mehr Assassinengräberhand, mehr gut. Der Kontakt mit einer Giftklinge lässt den Feind nach einer Weile durchdrehen und dann sterben. Mhm. Da braucht es heutzutage nicht mehr wirklich Gift dazu, dass einer durchdreht. Aber gut. Eine da. Fällt ja überhaupt nicht auf, ein Totenschädel an einer Kirche. Aber gut, was labert die schon? Ah, ja, jetzt weiß ich es wieder. Bitte, haltet euch von den Kunstwerken an den Wänden fern. Und wenn deine Männer den Dom bemalen, dürfen sie die heiligen Reliquien in der Lanterna nicht stören. Das sind die wichtigsten Artefakte unserer Kirche. Ja, ja, Padre. Passt ihr auf, dass ihr uns die komplette Summe für die Arbeit bezahlt. Wenn mir nicht alles täuscht, ist das, glaube ich, ein reiner Kletterdungeon. Da meine ich, kennen keine Gegner nicht. Also genießen wir die Atmosphäre jetzt einfach mal ein wenig da, ja? Thron auf dran. Zweifelsfall. Das Geheimnis des Duomo. Die Basilika Santa Maria del Fiore erkunden und das darin versteckte Assassinensiegel finden. Mach mal! Okay. Den Assassinen-Sarkophag finden. Okay. Ich sag's zwar jetzt schon, können wir, dass ich da ein paar Mal abstürze. Aber gut. Das müsste gelingen. Ja. Elegant, der Lord ausgewichen.
Jetzt habe ich einen Weg nach oben, falls ich abstürze. Gut. Jeder normalsterbliche Mensch, wer von der Höhe abstürzt, ist scheißegal, ob da Leute steht, der steckt da nicht mehr auf. Weil er sich alles bricht. Im Zweifelsfall sogar stirbt. Aber gut. Kann man einfach nicht anders sagen. Das ist einfach eins von den Aushängeschilder von Assassin's Creed 2 gewesen. Ich weiß nicht, wie es in den neuen Teilen ist, aber ich kann mir vorstellen, dass das nicht übernommen worden ist. Und es ist schon drum. So einfache Dungeons, wo du klettern musst oder irgendwelche Rätsel lösen musst. Immer noch den Assassinen-Sarkophag finden. Jetzt pass so wacht. Der hat mich da jetzt verzedelt, aber ich mache jetzt da um. Und man muss halt sagen, es ist halt musikalisch brutal untermaltes Spiel. Ich glaube, da gibt es Ohrsteine, wo man ganz nach oben kommt. Also auf alle Fälle schon mal Balken. Ah ja. Okay, vor Anfang an ganz affige Kinder. Oder war das da? Ah, das ist da gewesen, okay. Was ist schon mal mit Draht so wie ohne Witz. Ah, wir müssen rum, okay. Also ich hätte jetzt ehrlich gesagt nicht gedacht, dass ich den Dungeon schaffe, ohne einmal abzustürzen. Muss ich wirklich gestehen. Ist clean verlaufen. Na gut, haben wir ja noch nicht fertig, abgesehen davon. Schafft der das bis dumme? Muss er fast, oder? Oh! Jetzt hätte ich es bald verschrien. Einfach zauberhaft. Das ist einer der besten Gräber. Ich liebe sichere Dungeons. Und by the way, falls ihr es noch nicht gespannt habt, die hat Tipf. Wollte ich an der Stelle nur mal dazu gesagt haben, ja? Ja, wie jetzt?
Sonst haben wir keine Truhen mehr, oder? Haben wir es. Nice. Gut, Siegel Nummer 2 hätten wir. Irgendeine Weinflasche. Schön. Einfach schön. Jetzt bin ich mir nur nicht mehr sicher, ob wir jetzt wieder in irgendeiner Kanalisation und aufvergraben oder ob wir jetzt irgendwo oben rauskommen. Aber logischerweise oben. Ja, irgendwo an einer Aussicht. Oh, da nicht tun. Das können wir dann von da gleich mal einen Todessprung machen. Das ist gut für uns. Nur schaut, dass die Truhen noch nicht so viel Cash bringen. Wo waren jetzt da die Tauben? Die vielleicht vorher ein wenig aufstanden sind. Ah, da unten ist eine Heilung. 6 genau. Ja, ich bin hier. Fast. Hätt fast noch gelangt. Hätte fast noch gelangt. Aber gut. Da kann man auch mal sterben. Jetzt haben wir Eier und also am Ende des Tages. So, jetzt brauche ich nur schnell einen Schnellreisepunkt. Wo ist denn da der nächste? Schnellreisepunkt. Ah, da ist einer. Da ist ein Schnellreisepunkt. Du kannst einmal auf, du kannst einmal resetten, wenn es war, Ausrufezeichen Reset, dass der mal auf 0 geht, weil das war eigentlich noch vor Elden Ring. Die 66 Tode oder 65 Tode stimmen zwar hinten und vorne nicht mehr, aber gut. Wir müssen nach Monteriggioni, wenn mich nicht alles täuscht. Da können wir dann auch gleich mal unsere Villa weiter ausbauen. Beziehungsweise ein Ort selber. Da sollten wir jetzt eigentlich schon ein bisschen Cash haben, damit wir zumindest den Schmied vielleicht einmal aufwerten könnten. Ich habe tatsächlich noch keinen einzigen Florin, bis auf der, wo halt Story gebunden vorgegeben ist, in Ausrüstung gesteckt. Werden wir aber natürlich auch noch machen, wenn wir da das einmal erledigt haben. Wenn der Ort einmal läuft, wenn der mal Gewinn abtritt. Find ja. Die Villa schaut noch ein wenig Oberkämmer aus. Aber gut. So, erst einmal holen wir unsere Kohle. $3.384 Florin, das nehmen wir natürlich gern. So, investieren müssen wir. Buongiorno. Salute, Saezio. Sollen wir uns die Liste anschauen? Alle, jetzt haben wir her die Listen. So, was brauchen wir jetzt noch? Die Minen haben wir noch nicht ausgebaut, die leisten uns jetzt für 4.000 Florin, weil es eh wurscht ist. So. Und dann brauchen wir eigentlich nur noch die ganzen Händler weiter ausbauen. Und einen Schmied haben wir sogar schon auf Stufe 2, der kostet aber jetzt auch satt die 12.000 Florin, dass der auf Max kommt. Der Arzt ist auch schon auf Stufe 2, den kann man jetzt fertig machen. Das tapfere Schneiderlein, das kann man auch voll machen, ich glaube, das machen wir sogar. Dann machen wir einen Schmied als letztes. Gut. Schneider ist fertig, jetzt fehlt uns nur noch eine Stufe beim Arzt, eine beim Schmied, 2 bei der Bank und 2 beim Kunsthändler. Der Kunsthändler, das wird wahrscheinlich das letzte sein, was wir überhaupt machen. Weil, warum, für was? Ja? Buon viaggio. So, dann haben wir wieder Ohren wie eine Kirchenmaus. Wir haben unseren Wert um 20.000 Florin gesteigert. Jetzt darf es mich mal interessieren, was das ausmacht. 3.386 haben wir vorher gekriegt. Und was kriegen wir jetzt? Spucken wir aus. Salute, Claudia. Willst du das Buch sehen? Ja, bitte.
Jetzt sind sie immerhin schon 5389. Haben und nicht haben, Freunde. Bis bald, Ezio. Das hat sich auf alle Fälle rentiert. Die 11.000 hätte ich in einer Dreiviertelstunde wieder errinnt. Ezio, haha. Komm rein, komm rein. Was bringt uns diese Ehre? Ich wurde von Il Magnifico aus Florenz geschickt, um mich um unerledigte Dinge zu kümmern. Ich suche nach Jacopo de Pazzi. Ha, wer tut das nicht? Wir suchen schon seit Tagen. Dann hilft uns vielleicht, was ich bei mir habe. Eine Liste der Mitverschwörer. Einer von denen wird sprechen, bevor er stirbt. Exzellent. Diese Männer haben sicher nicht die Möglichkeit von Jacopo. Dann sind sie auch leichter zu finden. Ich setze sofort meine Späher darauf an. Ich danke euch für die Hilfe, Onkel. Und ich habe noch etwas für euch. Weitere Kodexseiten. Ah, mal sehen, was wir lernen können. Was ist das? Welcher Prophet? Was habt ihr gefunden, Onkel? Nur noch ein Geheimnis. Der Text, grob übersetzt, bedeutet, nur der Prophet kann sie öffnen. Außerdem gibt es Hinweise auf 2 Edensplitter. Aber die Seiten geben keine Antwort, Neffe. Jedenfalls nicht alleine. Du musst noch mehr finden. Dann müssen wir abwarten, Onkel. Ich habe eine Mission zu erledigen. Wie du willst. Also, wenn du diese Bastarde bezwingen willst, muss ich dir aber noch etwas beibringen. Triff mich auf dem Übungsfeld. Na, nicht schon wieder Tutorial. Ich mag nicht. Mario auf dem Übungsfeld treffen, um zu trainieren. Ich brauche kein Training. Ich Pro-Gamer. Nicht. Na gut, Ezio. Du beherrschst Konterangriffe. Aber was, wenn dein Gegner das auch kann? Normalerweise gebe ich ihnen keine Gelegenheit. Harte Worte bieten wenig Schutz gegen Templerstahl. Dann bitte, Maestro. Bringt mir bei, was ich tun muss. Ausweichen! Armer kleiner Wicht. Stirbt, um Befehlen zu folgen. Hey, das haben wir doch schon mal gemacht. Hä? Hey, check sie gerade nicht, oder? Ah! Bene, jetzt noch einmal. Viel besser. Ein letztes Mal noch. Bravo. Ja gut, das ist ungefähr das gleiche, wie wenn ich es ohne auffälligen Modus mache. Oh, jetzt lerne ich es entwaffnen. Das möchte ich noch mal sehen. Gefällt mir. Figlio di Troia. Genieß die Fahrt in die Hölle. Aua. Nur noch einmal. Das Entwaffnen habe ich damals auch so richtig gefeiert. Genau, eine in die Eier. Und wie Highlander, habe ich dir. Erwartungen erfüllt. Alles gut bei dir, schön, dass du reinschaust. Signore, wir haben Jakobos Männer gefunden. Und merci für den Following. Danke dir. Sag den Männern, keiner rührt sich, bis sie mit Ezio gesprochen haben. Verstanden? So sei es. Geh, Ezio. Besuche meine Söldner im Hinterland. Schau, ob Jakobos Lakaien dich zu ihm führen. Aber sei vorsichtig. Sie erwarten dich sicher. Nice. Ah, das Entwaffnen, das wird mir jetzt, das macht mir jetzt schon wieder Spaß, wenn ich dann wieder die ganzen Rüppel mit einer Speere und Äxte dann auf einmal ziemlich knockert darstellen lasse. Gefällt mir. Aha, 6 haben wir schon die ersten Florin wieder eingenommen. Jetzt leckt's wieder. Ja gut, das kann jetzt nicht ändern. Das hilft einem jetzt nicht. Brauche erst noch ein Pferdal. Alles gut bei mir, um 11:30 Uhr Feierabend gehabt. Wie geht's selber? Um 11:30 Uhr Feierabend haben wir jetzt die Zauberhaft da. Bei mir ist alles soweit im grünen Bereich. Danke der Nachfrage. Du hast heute auch gestreamt, meine ich, unterwegs gesehen. Wenn mir nicht alles täuscht. Also ich muss schon, dass ich deinen Namen auf dem Handy gehabt habe. In die Toskana! Sehr gut, nehmen wir. Ja, richtig, da haben wir ja letztes Mal einen Vieri abgestochen und deswegen werden wir mir jetzt da massivst gesucht.
Ja, das heißt, das erste, was wir tun, ist, dass wir mal wieder anonym werden. Jetzt brauchen wir erst einmal die Map. Wie schaut es jetzt aus auf der Map? Wo ist jetzt was? Da haben wir auf alle Fälle... Oha, 4 Ziele. Da geht es. Und ein Assassinengrab haben wir auch und da haben wir auf alle Fälle einen Aussichtsturm und das ist das erste, was wir dann tun. Das tun wir jetzt als allererstes. Und dann kümmert man uns darum, dass wir anonym werden, weil ich auf der Map jetzt so gut wie gar nichts sehe. Jetzt gerade noch mal schauen, wie man da ein bisschen einkommt. Ja gut, durchs Tor offensichtlich, weil das offen ist. Sehr gut. Die Truhe nehmen wir auch noch mit. Oh, da ist ein Augenzeuge. Da können wir unseren Status schon mal um 75% verringern. Das blöde Arschloch, das blöde. Musst jetzt du mit deiner Musik da daherkommen. Zeh, fix nochmal. Hau bloß ab. Ziemlich. So, wir kommt jetzt gerade um 75% gesenkt. Das ist gut für uns. Dann nehmen wir da noch den Steckbrief. Und dann wären wir anonym. Ausrufezeichen, sie fix. War da eine Idee, fürchterlich. Gut, wir haben anonym. Schneller gegangen als gedacht. Okay, der Hillbilly Sepp, der macht jetzt auch einen auf Hobby-Assassinen. Alles klar. Ja, das müsste jetzt das da oben sein, wenn das täuscht. Ja. Das geht dich gar nicht so. Aus welcher Gegend? Ich bin aus dem Raum Bossau. An der Grenze zu Österreich. Also, ein warm gewaschener Niederbayer. Nicht wahr? Nein, da können wir nicht rauf. Müssen wir auf der anderen Seite nochmal. Also das ist komisch, dass er gerade im Heller leckt. Muss ich mal schauen, wo das liegt. Aber gut, das mache ich dann offstream. Synchronisieren. Ja, falscher Knopf. Da müssen wir ja. Gut. Schauen wir mal. Ich glaube, das ist auch der einzige in der Gegend, oder? Oder nein, das kann ich jetzt auch nicht. Ja, da haben wir ein paar mehr, okay. Wasser ist eine schöne Stadt, ich bin aus Oberbayern, Kreis Garmisch-Partenkirchen. Ah, okay. Aufgezogen quasi. Bist ungefähr, ja, wie weit bist du weg von mir? Ungefähr 200 Kilometer. In etwa, plus minus. Ja, okay, es sind doch ein paar mehr Türme. Jetzt ist die Frage, wie viel braucht man jetzt tatsächlich? Ich hätte jetzt einmal die drei da mal... Ja gut, wobei macht da keinen Sinn. Ich höre jetzt einmal den, dass wir da ein wenig mehr Licht haben für das Attentat. Achso, da haben wir ja 2 Ziele, sehe ich gerade. Okay, ja. Ja, dann höre ich jetzt den Turm nur. Und dann haben wir da ein bisschen ein Sichtfeld, damit ich bei den 2 Attentatsziele da nicht irgendwie in Bredouille komme. Frisch gefangene Igel. Wer braucht einen Aderlass? Ich merke schon, die Musikanten haben nach wie vor genauso nervt wie die komischen Weiber aus dem ersten Teil.
Ja, ich gehe ja schon wieder so. Florenz seid, um Ärger zu machen. Habt ihr euch in den Finger geschnitten? Ihm haben sie aber schon gesagt, dass er nicht in Florenz ist, oder? Oh, da ist ein Augensymbol, Freunde der Sonne. Das heißt, da können wir ein Rätsel lösen. Passau ist oberösterreichisches Bayern, Garmisch ist tirolisches Bayern. Da schließt sich wieder der Kreis, Mr. Seitsching. 274 Kilometer. Ja, das kommt sich gut hin. Ich hab's jetzt nicht genau gewusst, aber so 200 Kilometer aufwärts hätte er mir schon gesagt. Ja gut, das ist unser Verbindungsmal für die Hauptquest. Ich möchte das Rätsel da machen, Freunde. Rätsel müssen wir mal, das fördert das Denkvermögen, habe ich gehört. Wobei das bei mir nichts mehr hilft. Ach, da hinten? Ja gut, okay. Schauen wir mal. Siehst du, verstehst du, was los ist? Noch nicht. Schon bald. Ich dachte, das ist alles eins. Du meinst Bayern und Österreich? Gefühlt ja. Gefühlt ist das eigentlich eins und dasselbe. So, mit ihrer Macht mähten sie ihre Feinde nieder. Also jetzt müssen wir Battle finden mit Mähwerk vorne dran. Okay. Das schaut aus, wie wenn man mähen kann. Der Billinger ist aus Oberbayernkreis Traunstor. Mhm. Ja, das nächste da oben, sag ich jetzt einmal, da haben ein paar her aus unserer Community. Also es sind tatsächlich mehr aus der Gegend als wir von meiner, sag ich jetzt einmal. So. Also. Das hat ein Schwert. Der hat meine auch irgendwie sowas wie ein Dolch in der Hand. Er tut beten, was auch immer das sein soll. Das schaut mich auch an, wenn da wer angestochen wird. Da wird wer angestochen, da wird wer angestochen. Okay. Falsch. Super. Irgendwas ist falsch auf jeden Fall. Mit ihrer Macht mähen sie ihre Feinde nieder. Dann gibt es die Ausländer auch an mich. Also bei uns in Bayern darf man eigentlich sagen, alles was 11 Kilometer von deiner Heimat weg ist an Preisen, aber das stimmt ja nicht. Wir haben alle Flausch, eine große Familie haben wir. Ja? Lass mal es einfach so stehen. So, jetzt verstehe ich aber die Frage nicht. Jetzt was so macht. Ich verstehe das jetzt aber schon richtig mit dem Schwert, oder? Dampfen und der Korbi zum Beispiel. Ja genau, der hat auch von der Gegend da drum hat. Ich verstehe halt nicht, was man eher sagen möchte. Mit ihrer Macht mähen sie ihre Feinde nieder. Oder meinen die vielleicht jetzt besucht? Genau, der Highlander-Satz. Das ist erst der Preis, wenn man sich so aufführt. Ja, das macht jetzt aber auch nicht wirklich Sinn. Mit ihrer Macht mähten sie ihre Feinde nieder. Ah, Moment einmal. Ich hätte jetzt vielleicht gemeint, dass das die einzelnen Personen sind. Aber offensichtlich auch nicht. Brauchst du einen Tipp? Ja, Mr. Werb, den darf uns mal geben, den Tipp. Weil ihr jetzt erst auf Schwerter denkt, weißt du? Weil da kannst du ja was abmähen. Einen Kopf zum Beispiel. Ja? Aber das ist offensichtlich nicht.
Vielleicht ist es eine Mischung aus beiden, das kann auch sein. Aber da das Mähen mit Rot untermalt ist, bin ich jetzt mal vom Schwerter ausgegangen. Nicht jeder Krieger trägt eine Waffe. Ja, der zum Beispiel. Bei ihr sieht man es nicht, bei ihm sieht man es nicht, bei ihm sieht... Ja doch, der druckt auch nicht. Also wacht. Jeden Splitter schwer. Okay, wie das jetzt zusammenhängt, weiß ich weiß aber jetzt nicht, wie das zusammenhängt. In ihren Händen lehnen sich die Weisen auf eine große Macht. Aha. Schafe machen mehr, aber ich sag. Ja, genau. Also was jetzt? In ihren Händen lehnen sich die Weisen auf eine große Macht. Lehnen. Also so wie ich mir ein Stuhl einlehne. Die lehnen sich auf eine große Macht. Also eher wahrscheinlich in die Macht Gottes. Denke jetzt einmal. Ist das vielleicht die Kirche, die wo da zusammengehört? Möglicherweise. Wobei, es macht keinen Sinn, weil da haben ägyptische Bädel auch mit drin. Lehnen sich die Weisen auf eine große Macht. Oder es ist einfach nur die Rede von Weisen. Das kann auch sein. Leider interessant zum Wissen. Gut, das war jetzt ein Wunder gewesen, wenn das funktioniert hätte. Das sind auf alle Fälle irgendwelche Pharaonen. Wo es natürlich sagen kann, dass das... Okay, nevermind. Was ist mit dem eigentlich verkehrt? Das. Oder ist die... Na gut, die macht das... Wobei, warte mal, Moment einmal. Ist das vielleicht die Macht der Sonne? Weil jetzt kommt's... Hat es in Ägypten nicht einen Sonnengott gegeben? Ist es im Bereich des Möglichen? Dann ist aber eher wahrscheinlich falsch. Da ist ein Sonne und da ist auch ein Sonne. Gut, dem Sibirien wird wahrscheinlich kein Sonne sein, aber... Was ist das eigentlich? Man kann auch zoomen. Das ist ja... Oh. Nein! Mag das mal. Wo gehst du her? Siehst du? Verstehst du, was los ist? Oh fuck, was hab ich da jetzt noch mit Code? Mit irgendeinem Schwert. Irgendein Schwert war das, oder? Genau. So, da haben wir nochmal. In ihren Händen lehnt sich die Welt. Ah ja. Staub. Edelsplitter Staub. Wie sollst du da draufkommen? Okay. Ja gut, man sagt effektiv nichts. Okay. Weiter im Text. Wir wollten einen Aussichtspunkt haben. Hey, ihr solltet nicht hier sein. Geht. Runter hier, sofort. Wie jetzt? So bin jetzt du für a Häups Jor Schuhen. Mr. Mozok, da bist du ja. Merci dir für deinen Resub. Und die... Du hast schon im 6...
Das ist brutal, wie lange das Seoli schon dabei hat. Das ist ja ein Wahnsinn. Danke dir für deinen Resub im 6. Monat, mein Freund. Weiterhin willkommen in der Basis und viel Spaß mit den Emotes. Wie geht's da? Alles fit bei dir? Steht, dass du bist. 6 Monate. Ich glaube, wir haben jetzt 3 Leute mit 6 Monaten. Und der andere Rest ist überwiegend 5 Monate. Das ist ein Wahnsinn. Ein Wahnsinn. Absolute Ehren-Community. Der Sai war schneller, ja, der war schneller. Und vor dem Sai war noch der Day Zero. Das war der schnellste. Ja? Der Day ist schon am 6. Ja. Der Zero ist schon am 6. Ja. Geht's da hin? Gut. Brauchen wir uns eh nichts vormachen. Wahrscheinlich läuft das jetzt dann wieder genau so ab. Ich mache irgendein Attentatsziel und dann laufen wir zufälligerweise wieder an so einen scheiß Turm vorbei. Das sehe ich jetzt schon kommen. Da haben wir auf alle Fälle ein Kodex sein. Das ist gut für uns. Den nehmen wir jetzt nur schnell mit und dann machen wir das erste Attentatsziel. Ich muss Kugel zusammenräumen, da fuckt irgendwas ganz unsauber. Wie was fucken. Fichterli, danke für den Lurk. So. Ich tritt dir gleich in deinen Arsch ein, du Zipfe. So, Codex-Seiten wo? Aha. Wie wo's, Capone? Ja, schön, dein Kumpel hat's verstanden, der läuft einfach einmal. Der läuft einfach einmal, das ist gut. So, Codex-Seiten haben wir. Also mir da jetzt folgende... Oh. Oh, ich sollte mir vielleicht einmal statt mehr Wurfmesser kaufen. Wo ist denn da jetzt der... Okay. Mich da jetzt einmal interessieren, welche Blitzbirnen da herum einen Steckbrief hersteckt. Wer soll denn den sehen? Also außer die Wochen. Aber die wissen es ja. Passt schon, Motzog, danke dir. Kümmere dich du mal in Ruhe um deine Kirche, nicht, dass du noch davor schwimmst. Ja, das war da auch nichts. Wo es auch immer das Problem ist, aber... Da ist schon wieder ein Augensymbol. Freunde, da ist schon wieder ein Augensymbol, das hilft einem nicht. Wahrscheinlich ist das da oben, oder? Nein. Hilfe. Der Turm schaut ohnehin verdächtig aus mit seinen Stacheln da auf der Seite. Finde ich eigentlich auch am geilsten, weil sogar dort machen da nur aufgehen, wenn sie da hinterher rennen. Ja, das muss man nicht verstehen. Ich darf auch sofort einen Steckbrief. Das erste, wo ich den hier hängen darf, war in irgendeiner Hoheisel. Weil da sagt es bestimmt, falls einmal ein Flugzeug vorbeikommt. Aber siehst du, wie der Stammbaum unterbrochen ist? Das Netz der Geschichte fängt die und Menschen stehlen, was ihnen nicht gebührt. Passt schon, Mozzo. Mach da keinen Stress. Wir sind eben Mods da. Also, du, der Sai ist da, der Fichterli ist da, der Day ist da, der zweite. Oh Gott, was ist denn das? Aha, das hab ich schon, die Freunde, das hab ich schon. Achso, nach innen geht's nicht. Ah, das ist eine interessante Info, weil dann kann es eigentlich nur so sein. So, das gehört ihm dann daher. Ja, das gehört ihm dann wahrscheinlich daher. Ach du Scheiße. Jetzt pass auf, wenn das außen ist.
Weil der Satz ja komplett behindert, oder was? Jetzt pass auf, warte mal. Was draht denn jetzt was mit? Der draht das mit. Aber das ist eh schon richtig, oder? Nein, das ist noch nicht ganz richtig. Irgendwo ist ein Fehler. Irgendwo ist ein Knick in der Optik. Irgendein Ding ist falsch. Ja, aber welches? Welches ist jetzt da falsch? Da ganz außen, oder was? Nein. Der Kuss nicht so. Der Kuss auch nicht so. Das macht aber alles ein Gesicht. Ja, das da haben wir uns einig. Das geht nicht anders. Das erste, oder? Also das meinst du? Nein, das Kuss nicht so. Oder meinst du das ganz außen? Ah, warte mal, da umgehen. Na, da gehen der Finger ab. Dem Typen fehlt ein Teil vom Unterkörper, meine ich. Mr. Billinger, da haben sie gar nicht unrecht. Ah, das gehört dann... Aber weil das Battle ganz anders ist, deswegen... Jetzt passt so wacht. Wenn ich jetzt das... Jetzt muss ich das einmal ein wenig koordinieren, oder die ganze Geschichte. Ja, aber die Hände, die gehört ja da hin. Jetzt hat er zumindest ein Bratzen, das ist ja schon mal was. Ah, okay, nevermind. Ich weiß zwar nicht, was ich jetzt falsch gemacht habe, aber gut, das wird schon passen. Okay, das ist ungefähr der gleiche Schund nur mal. Oh Gott, hey, warum ist denn das so klar? Seid ihr behindert oder was? Wer soll denn das sehen? Was soll das überhaupt darstellen? Jetzt lassen wir es einmal so. Das wird dann schon irgendwann einmal ein vernünftiges bei. Was ist das überhaupt? Der Arsch oder was? Ah, das meine ich schon. Das kann richtig sein. Ah, da schau her, da haben wir. Das ist ein Arm auf alle Fälle. Da meine ich, haben wir uns einig, oder? Das schaut auch schon ganz passabel aus. Ah, da schau her. Aha, das ist der erste Blowjob. Hab ich nicht gesagt. Okay, die Zehen können auf alle Fälle da hin. Oh Gott, das dreht sich ja ewig weit mit. Warte mal, welches dreht sich da? Das Innere. Das heißt, wenn ich das so herdrehe... Ah, das war uns zweit. Jetzt stimmt aber das wieder nicht. Oh, leck mich am Arsch. Okay, das geht da her. Dann fehlt jetzt eigentlich nur noch das Äußere. Okay, irgendwas stimmt noch nicht. Bist du herumgekommen, oder? Das ist da noch nicht ganz... Geht das da her? Nein. Ja, das muss schon da her. Moment mal, irgendwas hat's da. Irgendwas hat's da. Das in der Mitte schaut ganz komisch aus irgendwie. Das da, das schaut sehr seltsam aus. Ich glaube, dass das eher so gehört. Ah, da schon her. Das muss so sein. Jetzt hat wieder Schuhe draus. So, dann gehört das einmal ganz um. Das gehört auch so. Dann muss ich da wieder noch mal... Ah, warte mal, das machen wir jetzt ganz anders. Das gehört dann da her. Und das gehört dann um. Wechselst du? Schau, passt's. Aber es wird nicht einfacher. Jetzt riecht man es uns wieder so ein wenig halbwegs hin, dass es wieder so ein wenig passt, ungefähr so. Er nimmt auf alle Fälle die ganze Bratzen von dem Ding. So.
Das Eiserne, jetzt drehen wir mal, damit wir mal ungefähr eine Position haben davor. So, ich tippe mal, dass das da her muss. So, und er da gehört da rundher. Offensichtlich. Geht ja nicht anders. Okay, das war einfach. Name 1! Jetzt gelangt es aber dann, gell? So, jetzt schauen wir wieder. Ah, schwarz-weiß, das ist ja komplett behindert. Ja, was sollst du jetzt du sein? Da ist auf alle Fälle in der Mitte dieser Ehensplitter, das sehe ich schon von da. Glaube, dass das ein Ehensplitter ist. Weil man sagt halt nicht, was das darstellen soll, das ist das. Oder erkennt es ihr? Also ihr erkennt es nicht. Okay, da oben ist ein Bratzen, die helfen mir schon mal weiter und da ist ein Gesicht. Das ist auch schon mal etwas. Das macht es mir jetzt da ein bisschen leichter. Das gehört dann offensichtlich daher. So, dann brauchen wir den... Ach, die dran sind miteinander, oder was? Oh Gott. Okay, da ist ein Arm. Da müssen wir nur schauen, dass der Arm zusammenpasst. Du sagst nur Depth, ja, so ungefähr geht's mir auch gerade. Ah, okay. Ja, warte, wenn wir das ein wenig umdrehen, jetzt muss das da her. Ja, schon langsam erkenne ich, was das ein wenig sein soll. Glaube ich. Aber das passt, da passt auch irgendwas noch nicht zusammen. Das ergibt jetzt zumindest schon mit zwei Körper, aber was soll das da unten für eine Knierscheibe sein? Das ist die Frage. Das, was ihr hier vor euch seht, ist der dreifache Super Saiyajin. Den hat noch keiner geschafft, deshalb hat es auch etwas gedauert. N. Abend zusammen, Gesicht mit Umamen den Händen, rotes Herz. Spotty, danke dir für dein Resub im 3. Monat. Was ist denn heute los? Das ist ja Wahnsinn, hier ein Sub nach dem anderen. Also nicht, dass ich mich beschwer. Spotty, danke dir. Viel Spaß weiterhin mit dem Mods und willkommen weiterhin in der Basi-Gang. Alles gut bei dir. Schön, dass du einer schaust. Ja, Freunde, ich glaube, das gibt mir jetzt dabei einmal, weil jetzt irgendwie... Ach, Moment einmal, da schon her. Den ganzen Kasperl kannst... Ah, jetzt macht da der andere Oberschenkel da einen Sinn. Da schon her. Ja, ja. Aber irgendwas stimmt oben noch nicht. Ah, weil der... Ah, jetzt hat da schon her. Das ist die Position, die wir brauchen. Okay. Jetzt muss ich nur schauen, wie kriege ich jetzt die da umgedreht. Jetzt stimmt die Braten wieder nicht. Aha, ja, ja, okay, ich verstehe schon. Das muss auf alle Fälle in die Position. Das muss auf alle Fälle in diese Position. Ach du Scheiße, Alter, wie soll denn das? Okay, nevermind, ich hab's. Du siehst du da echt so hart damit. Ja, hallo, ich bin nicht so rätselaffin wie Esole. Aber ich hab's geschafft, immerhin. Obacht! Das keinsmal! Soll das ein englischer oder italienischer Satz sein? Okay, was meinst du jetzt, Wifi? Okay, wir haben es. Wir haben ja schon mehr Rätsel gelöst, als ich eigentlich gedacht hätte. So. Jetzt muss ich mir schnell kurz... Jetzt muss man schnell kurz was zum Trinken holen. Verzeiht mir das bitte. Aber das hilft einem jetzt nicht.
Kein Stress, passt schon. Kein Stress. Moment, ich bin gleich wieder da. Ja, nicht weggehen. Dauert vielleicht 30, 40 Sekunden. Bei der Gelegenheit gehe ich vielleicht noch ein bisschen. Bin gleich wieder da. So. Hat da ein wenig länger dauert. Gut. Ach, ich bin ja so ein Ulmel. Moment. Pro-Gamer um Start. So, jetzt aber. Ich bin jetzt das Blätter, dass ich meine Fenster zusammenbringe. So. Passt's jetzt. Herrgott Seele. Dankeschön. So. Ja, aber wenn ich zurückdenke, hat es mich da auch sauber gehabt bei den Rätseln. Die Hand gar nicht ohne. Die Hand, also für mich zumindest. Für Mr. Motzog scheinen die ziemlich easy zum Sauber. Für mich, ich wo eigentlich so gut wie nie Rätsel mache. Muss ich da tatsächlich schon ein bisschen nachdenken. Vor allem, das Gemeine ist, wenn du halt die Beile in die richtige Position bringen musst, wenn sie dann 3 auf einmal mit dran. Das ist ein bisschen tricky, sage ich mal. So, Leil, jetzt machen wir aber ein bisschen mit der Story weiter. Gut, vorher verhauen wir die noch. Haltet eure Stellungen, wie es euch beigebracht wurde. Erinnert euch an die Ausbildung. Lass mich doch, tu doch keinen Flipper. Ja, genau, lauft sie einmal weg, das ist gut für mich. Weil ich mag eigentlich nur die Truhe haben.
Du hast auch Probleme bei den Rätseln? Ja, wie gesagt, wenn man das nicht so oft tut. Oh, chill da eigentlich schon mal. Wenn man das nicht so oft tut, dann musst du schon ein wenig nachdenken. Der Fehler war es mir auch zum Greifen. So, kann ich jetzt weitermachen? Was ist denn jetzt? So, die Codex-Seiten nehmen wir jetzt auch noch schon mit, weil sie schon da haben. Na, da hinten war gleich jetzt. Muss ich aufpassen, dass ich nicht gleich wieder gesucht werde. So. Ach, da hinten ist ein Herold, das ist gut für mich. Weil dann kann ich nämlich auch mal mein Bekanntheitsgrad, glaube ich, um 50% singen. Ja, da bist du halt wahrscheinlich. Du hast halt wahrscheinlich irgendein Händchen für so Rätselzeigler. Das kann durchaus möglich sein. Also wie gesagt, ich muss erst 5-mal hinschauen, bevor ich was sehe. So, können wir da mal vermindern. Immerhin etwas. Wenn wir den Apothekenbedarf einmal auffüllen, das schaut uns auch nicht. Das war's. Oder Übung, ja, gut. Kommen Sie aufs Gleiche. Also die Texte von den Dingen haben auch zum Davonlaufen, oder? So, ich darf jetzt gerne eine Hauptmission machen. Ist das jetzt mal möglich? X. Ja, ich mag die auch nicht kriegen. So, wo fangen wir denn an? Ja, das ist einmal die erste Frage. Point-and-Click-Rätsel. Ich kann dir jetzt gar nicht sagen, ob ich überhaupt in irgendeinem Rätsel gut bin. Ich glaube es aber jetzt vermutlich eher mal nicht, ja, weil ich bin ein untalentierter Rätsler. Aber es ist jetzt nicht so, dass er mich nicht darauf einlassen hat. Also ich grübel dann schon gerne mal ein bisschen nach. Ja. Ich höre halt dann auf, wenn es mir zu blöd wird. Abgesehen davon. Aber wir werden ja jetzt in Assassin's Creed nicht mehr so allzu viele Rätsel finden, denke ich jetzt einmal. Also es sind zwar noch einige offen, aber ich weiß aus der Vergangenheit, dass die später, also die letzten 4-5 Rätsel, die haben brutal. Die haben richtig gut schwer. Warte mal, da war doch gerade. Ah, genau. Stich mir auch noch. Dann ist da auch Ruhe. Die 500 Florin, die haben wir. Oh. So. Das ist schon wieder eine. Ach, das war die von vorher. Ja gut, alles gut. Salvezio. Antonio Maffei hat sich auf dem höchsten Bau der Stadt verkrochen und schießt mit Bibelworten und Pfeilen. Der Mann hat offensichtlich den Verstand verloren. Außerdem hat er Bogenschützen um sich herum postiert. Die solltet ihr erledigen, bevor ihr euch nähert. Vielen Dank für den Hinweis. Okay, Stadtschreier. Attentat auf Antonio Maffei auf der Spitze eines Turms in San Gimignano. Okay. Also ich sag's euch jetzt ganz ehrlich. Ich bemerke jetzt zum allerersten Mal, wo ich Assassin's Creed 2 spiele, dass der Typ fucking tätowiert ist. Ich hab auf der Playstation damals, beziehungsweise auf der Xbox damals, hätte ich gemeint, das ist einfach ein Leiberl. Da habe ich gar nicht so genau hingeschaut. Aber der ist ja tätowiert as fuck. Holy shit. Wollte ich nur mal erwähnt haben. Ne? Detailtreue und so weiter. So. Der hockt da oben. Was hat es die 3 lustigen 4 jetzt, oder was? Ja, toll. Da. Zupfzenk.
So, machen wir wieder eine versteckte Klinge, weil die hat noch nie nicht geschaut. Halt's Maul. Ich bin überhaupt nicht da. Du bist weg. Das ist die Wahrheit. So. Und da haben ein paar mehr Schützen, meine ich. Müssen wir mal schauen. Jetzt gehen wir mal da auf und dann sehen wir schon. Der schwerkriminelle tätowierte Hund. Ja, der muss nicht. Nein, kriminell ist er nicht. Der ist ja auf unserer Seite. Da hinten ist schon wieder einer. Das ist jetzt schlecht, dass der mich im Visier hat, weil ich da nicht umkomme. Scheiße. Muss er so? Also, ja, da müssen wir von der Seite auf, weil sonst zeigt uns der. Wie jetzt? Warte, machen wir es ganz anders. Machen wir das ganz anders. Gehen wir direkt bei dem Turm auf. Ja. Ja, der, was der für ein Zeug Oberprof hat da. Gott, versteckte Klinge habe ich das passt. Sind alle kriminell? Nein, definitiv nicht. Ich kenne nur die Tätowierte, die definitiv nicht kriminell sind. Ach, da oben steht sie da umeinander. So, ist 2. Gefettfingert. Mr. Opzi, gut zu Fuß. Danke dir für dein Resub im 5. Monat. Ey, was ist denn los heute? Das ist echt Wahnsinn. Weiterhin willkommen Sie, Mr. Gut zu Fuß. Willkommen Sie weiterhin in der Party-Gang. Wissen's um viel Freude, Fun und so weiter mit seinen Emotes. Sie wissen, was los ist. Danke dir. Schön, dass du bist. Alles gut bei dir. Ich hoffe doch. Hast du Feierabend? Das war zauberhaft. So. Achtung, jetzt kommt gleich der Fell des Jahres. Oder auch nicht. Okay, gut. Mr. Price, habe ich die Ehre. Hello again. Gerade heimgekommen. Sehr, sehr schön. Sehr, sehr, sehr schön. Dann wünsche ich auf alle Fälle einen angenehmen Feierabend. Und eine angenehme Show, wenn man so sagen kann, ja? Stören mich die zwei? Ich glaube nicht. Aber eigentlich ist es ja wurscht, wenn ich es abstich, oder? Tätowiert, die sind an der Erde, wer wuschelt, ja. Der Rainer muss ein ganz intelligenter gewesen sein, der wo das behauptet hat. Was macht ihr hier? Oh, es ist so eine Wohltat, ein Doppelattentat aus der Luft zu machen. Es ist so zauberhaft. Der Domsteiger hat auch noch mit 2, aber die haben mir jetzt wirklich wurscht, weil die haben weit nur weg. Wobei, haben wir ja schon da. Jetzt müssen wir mal rumgehen. Kennst du den Rainer von Tattoo frei nicht? Der sagt mir jetzt tatsächlich nichts mehr sagen. Ich weiß nicht, wer das ist. Jetzt müssen wir das ein bisschen timen. Ja, da geht's weit nach unten. Oh, Bodyslam! Schade. Schade eigentlich. Tattoo frei, die Seiten kenne ich, ja. Aber so wirklich befasst habe ich mich mit der nicht. Und wahrscheinlich muss man die auch nicht kennen, weil wenn da so viel Schund verzapft wird. Der Rainer ist der Besitzer davon. Der ist wahrscheinlich nicht nur Besitzer von der Seiten, sondern der ist wahrscheinlich als Kind als nah mit der Schaukel an der Mauer gestanden, wenn du mich fragst. Also vermute ich mal. Man möchte jetzt da nichts behaupten, weißt du, aber es liegt halt nahe. Doch, der ist
Nicht! So, jetzt passt es so 8. Da haben 2, wenn mich nicht alles täuscht. Weil von da kann ich leider keine Attentat nicht mehr, weil ich in der Luft hänge, mehr oder weniger. Aha, die haben sogar zu dritt 2. Zu dritt 2, ja, wahrscheinlich. Ah, ich schluck ihn einfach hoch. Und tschüss. Nice. Wo ist der andere jetzt? Ach, da ist er. No, grazie. Easy. Hinfort, Dämon. Zeig dem Tod ein wenig Respekt, mein Freund. Dir zeige ich Respekt. Nein, das werde ich tun. Lass deinen Körper und deine Seele nun endlich ruhen. Requiescat in pace. Welche Region bist du gerade? In der Toskana haben wir jetzt. Und, wie hat der Pazi vorher geheißen? Weiß ich nicht mehr. Auf alle Fälle, den haben wir vorher noch Hops genommen. Und jetzt haben wir in der Toskana tätig. Da haben wir jetzt ein paar Namen gekriegt. Und die klappert man jetzt allmählich ab. Wir haben vorher noch 2 Rätsel gemacht, weil das haben wir uns auch nicht nehmen lassen. Waren gar nicht einmal so schlechte Rätsel. Also haben einen angenehmen Schwierigkeitsgrad gehabt. Jetzt kümmere ich mich wieder um meinen Bekanntheitsgrad, dass wir den wieder senken. Weil die ganzen Namen, was wir wieder haben, die fordern irgendwie ziemlich viele Attentate. Und ich will ja nicht gesucht werden, weil ich habe keinen Bock, dass da 7000 Wachen mir noch rennen. Ah, da ist ein Assassinengrab. Freunde der Sonne, Assassinengräber machen wir immer dann, wenn wir alles in den Gebieten erledigt haben. Ich habe halt irgendwie einen brutalen Sprachfehler, ich weiß auch nicht. So, wo ist jetzt da... Bitte verschont mich, Herr. Oh nein, meine Unterwäsche. Deine Unterwäsche, ja, das ist schön, dass du Unterwäsche auch hast. War schlecht, wenn du das nicht auch hättest. Feig. San Gimignano, ja. Genau. Hey, wo ist denn jetzt der? Ist das jetzt wieder so ein intelligenter, so ein intelligent angebrachter Steckbrief, den wo kein Schwein entdeckt, oder was? Wo ist denn der? Bin ich jetzt blind, oder was? Ist ja wurscht, die kümmert mich einfach um den Herold, der wo da... Warte mal, wo ist denn da Herold? Ich hab gerade einen gehört. Voilà. Ah, da war eh einer. Ist da einer in der Nähe von der Hauptmission? Nicht. Okay. Nein, noch nicht mehr. Stech mir an, dann haben wir wieder anonym. Also, entschuldigt mal das bisschen, dass halt mein Speicher so liegt. Ich weiß nicht, an was das liegt. Ich hab eigentlich nichts umgestellt. Aber ich glaube, dass es noch verträglich ist. Was auch ab und zu. Ja, es gibt so Tage, da kriege ich keinen vernünftigen Satz nicht raus. Oder zumindest nur schwer. So. Nächstes Attentatziel ist das Ding da. Oder der. Oder was auch immer. Schauen wir uns an. Wo wir noch ein paar Meter, die letzte halbe Stunde. Wie gesagt, die ganzen Türme und so weiter, das mache ich offstream. Okay? Weil da versammt's nichts. Außer er liegt jetzt zufällig auf dem Weg, dann okay. Mehr saufen. Das kann vielleicht helfen, ja. Hauptweier, der ist eh eine Wichs. Hör doch. Alter, hat das jetzt mein Balken so weit in den Tee gehauen, oder was? Willst du mich nur verarschen? Ja, wir haben doch nur freundlich drauf... Ich hab doch nur freundlichst darauf hingewiesen, dass er seine Singerei sein lassen soll. Aber gut, das ist scheinbar auch schon wieder nicht mehr erwünscht. Ah, da ist wieder ein intelligent angebrachter Steckbrief, Freunde.
Hand an Flo, merci für der Following. Habe die Ehre. Alles gut bei dir. So, wo wir da. Ezio, das wurde aber auch Zeit. Wir haben Bernardo Baroncelli gefunden. 75.000! Nachrichten. Sagt mir, wo er ist. Bitte mal ich mich um ihn ein dickes Bazi-Herz für die Mrs. Semcrovive posten. Die hat 75.000 Channel Points. Die erste. Konstantinopel überstellt wurde. Doch er konnte fliehen. Wir glauben, dass er sich in San Gimignano befindet. Va bene. Mal sehen, ob ich ihn festnageln kann. Wie könnt ihr mit Erfolg rechnen, wenn wir alle versagt haben? Also da gingen aber jetzt mehr, gell? Bernardo Baroncelli finden und eliminieren. Mach mal. 75.000. Ja, Mrs. Wifey dann. Let's go. Dann strengen sie mal noch schnell eine Synapsen an. Und dann teilen sie mir mit, was sie haben wollen. Bis mit 23.000 ein kleines bisschen. Mr. Billinger, das tut überhaupt nichts. Ja? Sie haben da Zeit. Ja? Das ist jetzt überhaupt nichts, was von heute auf morgen passieren muss. Du bleibst freundlich da hinten, hoffe ich jetzt einmal, gell? Weil der Einzige, der wo da oben fliegt, bist du. Du weißt das gerade nicht. Immer schön eins nach dem anderen. Er verliert die Lust. Ach, das ist der auf dem Marktplatz. Abgelenkt. Getötet. Ah, da ist er. Alles wird gut. Und wenn er kommt, 46.000. wenn es passiert, ich ziehe Das schmerzt uns dann schon aus. lange an einem Ort. Du bestimmst. Wie soll ich schlafen? 75.000 schaffst du auch, ganz einfach. Der Wachturm So, vielleicht. jetzt pass auf, er ist er. Sie wissen nichts. Ich bezahle sie. Jetzt pass auf, warte mal, wo waren die jetzt? Wo ist denn der Geschweine? Sie interessieren sich nur für Da Geld. hinten ist er. Alle interessieren sich nur für Geld. Gut für die Bruderschaft. Gut für mich. So ist es sicherer. Ja. Ich kann mich in den Brunnen verstecken. Ich frage. Und dann? Und dann werde ich beschützt. Wir treffen uns, wenn die Zeit kommt. Und ich gehe hier fort. Frei. Warte mal, ich hätte jetzt eigentlich gehofft. Moment. Was ist das? Da war etwas. Noch ein Söldner, um mich auszuspionieren. Ich bleibe jetzt einfach mal verdickt. Du hast 35.000. Nein, es habt unfassbar viel. Unfassbar viele Punkte auf die Zeit. Das ist Wahnsinn. Das zeigt eigentlich nur, wie massiv es ist, den ganzen Schund, den ich da betreibe, supportet. Ja, das ist absolut. Mir ist das scheißegal, ob einer 10.000 oder wie jetzt Wifi 75.000. Es zählt einfach. Wie gefreut ist einfach, dass du hat. Das kann man einfach einmal so sagen. Ja? Ohne euch gab es die Community nicht. Das ist einfach mal so. Ich möchte so richtig sneaky-picky dreckert irgendwie aus dem Brunnen abstechen. Ich weiß es auch nicht. Das bett mir jetzt ein. Oder ich mach's so. Ja, wenn man halt Klinge nicht ausrüstet. Ich bin auch so ein Depp. Von wegen sneaky-picky. Von wegen sneaky-picky. Ich wusste, dass ihr kommt. Wo ist Jacopo? Damit ihr ihm tun könnt, was ihr mir getan habt. Noch habt ihr Zeit, euer Gewissen zu reinigen. Wir treffen uns bei der Kirche, wenn ein Treffen einberufen wird. Es tut mir leid, dass es so kommen musste. Requiescat in pace. Ja, mit Dreckern aus dem Brunnen ausstechen ist jetzt nichts, aber er ist hier. So, da brauchen wir den Drecker. Oh, leck mich am Arsch. Wo haben sie den jetzt alle auslassen? Ja, noch mal mehr. Na, die ersten suchen zweite schon, das ist gut. Gut, dass ich mich anonym gemacht habe. Gut, 75 Grad weniger, 75% weniger. So, was habt ihr jetzt alles geschrieben? Ich muss jetzt mal schauen. Ja, schon.
Wie wird das überhaupt ausgerechnet, wie viele Punkte man kriegt? Was ist etwa? Das legt Twitch fest irgendwie. Also du kriegst... Ich weiß, ich müsste nachschauen. Warte mal, das kann der nicht. Nein, kann ich gerade nicht, wenn ich aus dem Spiel rauskomme. Du kriegst ungefähr roundabout als Non-Sub je nach Streamlänge, ich sag jetzt mal zwischen, wenn es von Anfang an dabei, sagen wir mal 2 Stunden Stream, bist du ungefähr roundabout bei 600 bis 800 Punkte. Ungefähr. Ich müsste halt auch noch mal genau schauen, aber das liegt tatsächlich Twitch fest. Und als Sub kriegst glaub 1,5 oder 1,25 Punkte Bonus. Das weiß ich jetzt aber nicht genau, da darfst du mir jetzt nicht festlegen. Da muss ich selber nochmal nachschauen, wie genau das berechnet wird. Da gibt es noch mehr so Sachen. Du kriegst da Punkte, wenn du zum Beispiel donatest. Nein! Du kriegst da Punkte, wenn du bei einem Raid teilnimmst. Du kriegst mehr Punkte, wenn du zum Beispiel followst in dem Moment. Oder wenn du erster Gift-Zapper bist. Da gibt es lauter so Spielereien. Oder erster Bits-Cheerer. Da gibt's einen Haufen so Zeug. Wehe. Ja, jetzt ist sowieso schon, weil das meiste ist schon immer. Also ich sage jetzt einmal so, ja, ich betreibe jetzt einmal ein kleiner Sellout. Ja, und ganz ein winzig kleiner. Wenn ihr auf Kanalpunkte scharf hat und da aus hat's drauf, dann ist am idealsten die zum Farmen am 1. des Monats, wenn ihr der Erste hat, der wo jeweils irgendeinen Schund da reinbringt. Ja? Sei es jetzt Subgifts, Bit-Cheers oder sonst irgendwas. Ja? Da gibt's einen Bonus drauf. Also ich sag's nur. Das soll jetzt keine Aufforderung nicht sein, um Gottes Willen, wehe. Dort das bitte ja nicht. So, was haben wir jetzt da? Als Sub kriegst du auf jeden Fall mehr, ja. Ja, mit T1 haben es, glaube ich, 20% das drauf kriegst. Ja, da gibt's mehr so Sachen. Da gibt's mehr so Sachen, wie gesagt. Du nach Twitch-Punkte, da kriegst gleich mal eine Info, was du kriegst, ist abhängig vom Non-Sub, T1, 2, 3 Sub, ja, genau, und so weiter und so fort. Streamst du am 1.5.? Wie kommst du denn jetzt auf den 1.5.? Ach so! Ja, na, am 1.5. tatsächlich nicht, da hab ich keine Zeit. Ich bin tatsächlich nur Zuschauer und 3-mal gesagt, dazu 2 davon geschenkt. Keine Donos, keine Bits. Das ist halt heftig. Also, das muss man auch mal ganz klar hervorheben. Die Wifi hat das jetzt als, also, nur, ja, dickes Anführungszeichen, nur als simpler Zuschauer gemacht. Das ist halt bemerkenswert. Aber nichtsdestotrotz, wie gesagt, ich schätze an jeden von euch. Ja? Das ist mir jetzt, wie gesagt, scheißegal, wie viele Punkte ihr habt. Mir ist scheißegal, ob ihr Subs habt. Mir ist scheißegal, ob ihr Cheerer Nummer 1 habt oder Gifter Nummer 1 oder sonst irgendetwas. Ich mach keinen Unterschied nicht. Ich hab's schon ein paar Mal gesagt, natürlich Leuge, wenn ich sage, mir darf's nicht freuen. Um Gottes Willen. Ich freue mich immer, wenn irgendwer subbt oder bitcheert oder sonst irgendetwas. Aber es ist jetzt nicht mein Andrang, dass ich mich da her sitze. Ja? Wenn jemand cheert oder subbt oder vielleicht der irgendwann einmal donatet, bitte nicht, dann freue ich mich natürlich drüber. Das ist für mich Zuckerl. Ich tue das aus Spaß, ich tue es, weil ich Bock drauf habe und weil jetzt halt auch irgendwie mit Eng eine coole Community geworden ist jetzt mittlerweile, die letzten Monate eigentlich schon. Und nicht, weil ich jetzt da irgendwie reich werden möchte. Es wird sowieso nie passieren, abgesehen davon. Aber ich denke, die Grundbotschaft ist klar, was ich damit sagen möchte, oder? Ja, das war so klar. Das war so klar, dass sich da jetzt wieder irgendwer triggert fühlt. So, was wollten die jetzt eigentlich da? Ich wollte anonym werden. Mr. Price, danke, dass du den Highlander Stufe 1 Abo schenkst. Mr. Highlander, herzlich willkommen in der Bazi Gang und viel Spaß mit dem Mods. How to trigger the streamer. Na, bitte. Nicht schon wieder jetzt. Ja, es war jetzt wirklich eine komplett hintergrundlose Aussage von mir, ja. Reich an Erfahrung und netten Kontakten, das wird man schon, aber definitiv. Und ich hab's auch schon ein paar Mal gesagt. Aber weil wir gerade schon auf den Trip haben, von mir aus, von meinem Standpunkt aus jetzt, von das, was ich auf Twitch erreichen wollte, sag ich jetzt einmal, ja, das habe ich geschafft. Ich hab's geschafft, eine Community zu gründen. Ich hab's geschafft, im Schnitt in etwa... Oh, warum Mann? Oh, gut zu Fuß, was tust du denn? Okay, ich merke schon, ich muss mir in Zukunft Gedanken machen, was ich sage und was nicht. Ja? Wieder Erfahrung daher. Ah, gut zu Fuß, das ist zwei. Was tust denn du? Aber Dix, danke für deine 5 Gifted Subs.
an den Wolf Ultra, an die Kanisterchen, an Beardside Steve, an Elias Joshua und an den Kaido. Ja, super, jetzt hat mein Twink-Account und jetzt einen Sub gekriegt. Super, das hast ganz toll gemacht. Option, danke dir. Das muss nicht sein. Vielen lieben Dank. Jetzt weiß ich schon wieder nicht mehr, was ich sagen wollte. Ja. Es bringt's mich komplett durcheinander mit dem Zeiglerz da. Genau, was ich auf Twitch erreichen wollte. Das, was ich auf Twitch erreichen wollte, habe ich erreicht. Also von mir aus bleibt mein Kanal jetzt genauso stehen, wie er ist. Weil ich brauche nicht mehr. Ich brauche nicht mehr. Ich habe eine geile Community gründen können. Also mit Enk natürlich. Und durch Enk auch. Brauchen wir auch nicht reden. Ich habe es geschafft, im Schnitt in der Regel 15 Zuschauer zu haben und ich brauche nicht mehr. Ich brauche nicht 100, 200, 300, 400 oder 1000 Zuschauer. Brauchen wir nicht liegen. Wenn es mal so war, nimm es. Ist überhaupt kein Thema nicht. Aber ich bin nicht drauf aus. Nachrichten vorlesen. Ja, kann ich gerade nicht. Ich war aus dem Spiel nicht rausgekommen. Kann ich gerade nicht. Copy-Paste. Wenn es pressiert. Wenn nicht, ist es auch nicht tragisch. Wie spät ist denn jetzt? 45. Leid, ich darf jetzt gerne noch einen Abstecher. Ist das also im Spiel Abstecher. Hoffentlich auch klar. Ist das genehmigt? Ist das genehmigt? Community-Gründe hast du einen Haufen Wahnsinniger gefunden. Ja genau, das war mein Ziel. Ich wollte lauter Gleichgeschubste finden. Lauter Geschubste, die wo genauso bescheuert drauf haben wie ich. Die wo auch irgendwie so ein Faible fürs Zocken haben, ein Faible fürs Fällen, ein Faible fürs Blätter herren. Und das ist durch und mit euch gelungen. Ach, Pferdl hat man da noch nicht rufen können, oder? Ja, das ist jetzt blöd. Aber da unten ist ein Bauernhof, da steht bestimmt ein Pferd umeinander. Auf random. Also, Truhe findet man auch noch. Da ist ja. Und noch ein Aussichtspunkt. Das läuft ja wie geschmiert. Das läuft ja mal wie geschmiert. Das sage ich. Hab schon oft mit einem random Gift am Bot erwischt. Ja, Bot-Account ist mein Twink jetzt nicht. Also, das bin schon ich, aber ich bin halt so gut wie überhaupt nicht mehr online damit. Also, das war mal in der Übergangszeit, wo ich noch auf den anderen Account damals Summoners das Walk gestreamt habe. Da waren halt viele, haben mich halt nur durch den Namen kennt. Und dann ist halt der Gamer-Bazi mit der Zeit. Das wisst ihr die Geschichte eigentlich eh. Aber den gibt's schon noch, aber der ist halt eigentlich so gut wie über. Der ist eigentlich nicht mehr existent. Sagen wir es so. Ah, da ist ein Pferd, sag ich doch. Wenn nur Geschubste da sind, bin ich auch richtig. Mr. Highlander, definitiv. Also, wenn du irgendwie ein paar gleich Wahnsinnige suchst, da bist du definitiv richtig. Haben wir auch schon einiges mitgemacht miteinander. Also, hat schon ein paar lustige Szenen gegeben, da erinnert. Also, es wird nicht langweilig. Also, zumindest glaube ich, dass es nicht langweilig wird. Beziehungsweise, ich tue mein Bestes, dass es nicht langweilig wird. Und die meisten, die wo du erinnern, die findest, also, wie soll ich sagen, wir haben ja mehr oder weniger ja schon mittlerweile eine kleine Stream-Gemeinschaft sozusagen, also unbewusst ist das einfach so entstanden. Und die gleichen Leute, die treiben sich immer bei den gleichen Streamer rum und das ist das Coole. Ja? Also egal, ob du jetzt bei mir zuschaust, beim Dampfweh, beim Mike oder bei der Fichterli oder beim Herbert oder beim Mozok oder wie es alle heißt, da haben so viele Streamer mittlerweile. Da findest du einfach immer die gleichen Leute und das ist eins von den Sachen, die wo ich einfach brutal feiert. Weil du gehst von einem Channel in den anderen, zack, bumm, du hast sofort Bekannte. Achso, du meinst die Streamlabs-Bots. Ja, das ist dann bitter. Das ist dann bitter, wenn es sich erwischt. Aber da war jetzt tatsächlich keiner dabei. Du kennst die meisten schon, die da im Chat haben. Ja, eben. Eben, genau aus dem Grund, weil wir mir alle im Endeffekt bei den gleichen Leuten abhängen. Und ich finde es halt immer cool, wenn dann einmal neue dazukommen. Das kommt natürlich noch oben drauf. Ja, weil wir jetzt vor kurzem haben wieder zwei, oder, was heißt vor kurzem? Das war, letzte Woche habe ich eine andere Streamerin kennengelernt durch den Sai. Das Marshall, total sympathisch, eine Österreicherin, die macht mehr so Body Art, aber spielt auch Horrorspiele. Ist man sofort auf einer Wellenlänge. Also, ist das dann auch wieder so der Reiz, wenn man halt dann auch neue Leute noch mal kennenlernt, die wo man halt vorher noch nirgends gesehen oder gehört hat.
und man dann relativ schnell feststellt, hey, die haben ungefähr genauso drauf wie man selber. Und das ist einfach, das macht auch für mich so ein bisschen den Reiz am Streamer aus, muss ich sagen. Wir haben ja jetzt auch, das glaube ich, kann ich fast schon, möchte ich jetzt noch nicht sagen, aber es sind schon Gespräche geführt worden, wo vielleicht heuer noch was stattfindet, aber da möchte ich jetzt noch nichts sagen dazu, weil ich nicht weiß, ob ich es confirmen darf. Ihr aufbrecht, nehmt dies. Benutzt es, um eine Ablenkung zu kreieren. Mein Dank, Freund. So, ich habe jetzt keine Ahnung, was der Schwulschädel gelabert hat, aber die Kutte macht noch keinen Mönch. Die Abtei infiltrieren und Stefano Dabagnone eliminieren. Okay, machen wir. Vor allem, man lernt so viele neue Sachen auch kennen. Das kommt nur dazu. Was ich allein durch über Streamer gelernt habe, durch das, dass ich jetzt zum Beispiel einen Mike und einen Mozzo kennengelernt habe, das ist unfassbar. Das war, allein hätte ich niemals, das hätte ich auch in keinem YouTube-Tutorial wahrscheinlich nicht gefunden. Also ich beziehe es jetzt auf Streamer. Natürlich lernt man zockertechnisch auch das eine oder andere, brauchen wir auch nicht drin. Oder neue Spiele, man lernt auch mal Spiele kennen, die wo man noch nie so auf dem Schirm gehabt hat, wo man dann sagt, hey, wir hätten mal zocken. Wie jetzt zum Beispiel ab nächster Woche wahrscheinlich It Takes Two. Habe ich so noch nie auf dem Schirm gehabt, aber er gibt es ja halt jetzt einfach. Und generell habe ich jetzt einfach auch durch Streamer mehr den Bock gekriegt, wieder Spiele zum Spielen oder tatsächlich fertig zum Spielen. Lasset uns beten, Bruder. Beten? Ja, da Wofür denn beten? Den Schutz des Herrn. Wenn ihr denkt, dass der Herr sich für unsere Der gibt bestimmt da Runden, oder? dann werdet ihr euch wundern. Aber bitte, wenn ihr wollt, täuscht euch doch weiter selbst. Denn es hilft, die Zeit zu vertreiben. Gotteslästerung. Nein, nur die Wahrheit. Aber die Existenz des Herrn anzuzweifeln, ist die einzige rationale Reaktion. Wenn man mit der Aussage... Das Marshall kenne ich auch, nachdem du bei mir einen Follow da gelassen hast, habe ich mal einer schauen müssen. Nein, wie gesagt, wenn das einem taugt, natürlich freut es mich, wenn dann leider hängen bleiben, um Gottes Willen. Mr. Mod sagt, das ist ein sehr gutes Stichwort. Hau einmal Shoutouts für sämtliche Streamer einer, die wo da haben. Und ich mach den für die. Wir haben die Hände gebunden. Aber leider für die wo jetzt die kommenden Streamer, die wo jetzt der Mod sagt, der einer wirft, noch nicht kennen, bitte mal vorbeischauen. Alles sehr sympathische Leute, haben alle vom gleichen Schlag. Die meisten davon haben überwiegend auch bayerische Streamer, haben aber auch ein paar non-bayerische Streamer dabei. Bitte bei den Leuten einfach mal vorbeischauen und mal einen Daumen da lassen. Supporten kostet nichts und der Follower kostet natürlich erst recht nichts. Macht's nichts falsch. Wenn es gute und angenehme Unterhaltung sein wollt, bei denen hat es alle gut aufkommen. Das ist jetzt scheißegal, wer da jetzt einfliegt. Wifi, du kannst das nicht machen. Das Kind hat nur Mods. Du kannst den Shoutout leider nicht machen. So, jetzt pass auf. Jetzt kümmern wir uns noch schnell um das und dann können wir noch schnell ein paar Minuten schmatzen, wenn es wirklich ist. Jetzt pass auf. Ich muss jetzt den Zipfelarm da mal anstechen, weil sonst wird das überhaupt nichts da. Ja, geh du mal in Ruhe vorbei da, ja? Jetzt springt er mir auf der Folge. Und schau. Machen wir gleich. Wo ist Jacopo? Ich habe wohl nichts mehr zu befürchten. Sie treffen sich im Schatten der römischen Götter. Alle Angst seid ihr genommen. Requiescat in pace. Gut, haben wir schon. So, ich mache jetzt da mal die Biege. Aua, er schaut mir noch eine auf den Arsch. Da oben ist irgendwo mein Pferd anstehen, oder? Pferd wo? Da ist mein Pferd. Sehr gut. Ein treues Ross ist so viel wert. Merkt sich das. Gut. Ja, ist ja schon gut. So, Freunde. An der Stelle sitzen wir für heute einen Cut. Ja, wir haben noch nicht ganz fertig in der Toskana, aber das regelt man alles beim nächsten Mal. Assassin's Creed wird uns tatsächlich noch ein kleines bisschen weiter begleiten. So, zupfte. Jetzt brauchen wir erstmal wieder Musik. So. Es hat noch, wie gesagt, da rumpelt jetzt ein Haufen Shoutouts einer.
Ich mache mir jetzt einmal die Freude und werde an Mr. Motzog schauen. Ich mein, brauchen wir nicht reden, die meisten von denen kennt sie es alle schon bereits. Ich würde sagen, es ist laut. Aber es schaut natürlich nie, dass man es hin und wieder einfach einmal einer postet, damit es einfach gut genug unterhalten wird. Jetzt Kattel, habe ich dir, die Christi. So. Wer Mozart nicht kennt, draufschauen, macht Musikstreams überwiegend. Und nächste Woche kann ich jetzt, glaube ich, auch schon ganz gut dazu, oder ganz allmählich dazu sagen, der Mozart und ich spielen wir ab kommender Woche It Takes Two miteinander. Ja? Los den Schmoren, Spoiler. Na! Das wird das Nachfolgerprojekt werden von Naruto Rise of a Ninja, was wir morgen fertig spielen. Morgen um 17 Uhr streame ich wieder, damit das auch schon mal vorweggenommen ist. Wie gesagt, Leute, schaut einfach mal auf die ganzen Twitch-Kanäle drauf, die wo jetzt der Mozart geschaut hat. Macht's nichts verkehrt, glaubt's mir das. Schaut dem bestimmt nicht. Du bist der es am wenigsten Verdienst hat. Halt doch du die Klappe, ha? So, soll jetzt vielleicht auch mal dazu, ja, die ganzen Emotes, die wo da zur Verfügung stehen von mir, ja, die hat der Mr. Mozart gemacht. Und der YBO, muss man auch sagen. Der YBO hat die Follower-Emotes erstellt und der Mr. Mozart die ganzen Sub-Emotes. Ja, sollte man vielleicht auch mal dazu sagen an der Stelle. Steht zwar in der Info, aber wer liest denn die Info heutzutage schon durch? Gut. Du musst dann weißt du, was jetzt dann zum Tor hast, Mr. Price. Infos sind wichtig. Ja, die sind vorhanden. Der hat aber wahrscheinlich auch mit der Zeit einmal wieder wegen überarbeitet. Deinen wahrscheinlich nicht schon. Gut. Na, also wie gesagt, Leute, nochmal merci für den massiven Support. Ich weiß nicht, keine Ahnung, ist Geld noch gekommen oder ich verstehe die Frage nicht. Na, wie gesagt, vielen Dank für den Support, der wo da in letzter Zeit einfach wieder massivst einer schreibt. Ihr wisst es muss nicht sein, mir gelang es einfach, wenn ihr zuschaut und wenn ihr Freude habt bei dem, was ich da mache, weil das ist für mich der größte Anreiz. Es ist, die Subs, alles schön und gut, gefreut mich auch narisch und auch die ganzen Bits und wie auch immer, um was es noch alles gibt. Freut mich natürlich, brauchen wir überhaupt nicht reden, aber das ist nicht notwendig. Ja, das müsst ihr nicht tun. Das ist nicht, ich sitze mir deswegen, es braucht es nicht fürchten, nur weil, wenn es jetzt nicht irgendwie Subs oder Cheats, dass ich mich nicht mehr her sitze. Ich sitze mir erst dann nicht mehr her, wenn wirklich keiner mehr da ist. Ja? Aber gut. Und beim Wi-Fi auch reinschauen. Ja. Wenn die Streamer da sofort. Genau. Aber ich tue es, wie gesagt, ich mache das zur Gaude und ich mache das jetzt nicht, um irgendwie einen finanziellen Unterhalt zu verdienen. Ich tue es, weil es mir Spaß macht. Und halt natürlich, weil es halt eine Community wie euch mittlerweile gibt. Das ist halt, das muss man halt dazu sagen an der Stelle. Genau. So. Kattel, ist alles gut bei dir? Du lest die Info. Ja, gut. Immerhin eine liest die Info. Muss ich aber fairerweise auch sagen, ich schaue, wenn ich jetzt zum Beispiel, keine Ahnung, irgendein kleiner Streamer, wenn ich, sagen wir mal, gerade bei der Anfangszeit, wo ich meinen Kanal aufgezogen habe, schaust du natürlich viel an, um dir ein bisschen einen Input zu holen. Einen positiven als auch einen negativen Input, weil du willst ja wissen, wie du es machen willst und du magst ja wissen, wie du es definitiv nicht machen möchtest. Und da schaue ich tatsächlich schon auf Fame in der Info umeinander, muss ich tatsächlich sagen. Ich übernehme einfach einen Mike sein Stream. Das war irgendwie schon mal geil, weißt du? Da kriegst du eine Benachrichtigung, Samcro Mike ist jetzt live und dann sitzt Wifi da. Das war irgendwie schon cool. Dann wahrscheinlich aber erst einmal an Mike seine Mod wahrscheinlich auf Alarmstellung gehen, weil ja die Wifi wahrscheinlich nicht kennen. Da ist der Account gehackt worden. Das war irgendwie schon cool, ich weiß es auch nicht. Aber gut. Na, so. Wie auch immer, Freunde, ich hoffe, es hat euch gefallen. Wir machen da an der Stelle nichts. Wahrscheinlich, ob ich es am Wochenende schaffe, weiß ich nicht. Ob ich es am Wochenende weiß, schaffe ich nicht. Aber auf alle Fälle, da machen wir weiter, in der Toskana. Ich werde offstreamen, wenn ich Zeit habe, die ganzen Türme noch erklimmen und das Ganze nebensächlich noch so ein bisschen abgrasen, dass wir da onstream nicht so viel Zeit verblädeln müssen. Heute haben wir ein wenig drödelt da, muss ich auch dazu sagen, mit den Rätseln und mit den Türmen. Und mit eckerer Eskaliererei da weiter, wo ich überhaupt nicht weiß, wo links und rechts ist. Aber gut. Alles gut soweit, scheiß Arbeitstag, aber jetzt gibt's Futter ins Gesicht. Word live. Auf das freue ich mich jetzt dann auch. Ich muss jetzt dann meine Weibe holen, weil die ist am Bahnhof. Und dann werden Nudeln gegessen, aber so dermaßen, dass du dich gleich auskennst.
Wie kennt ja jeder, das ist auch das Problem. War aber eigentlich eine gute Grundbasis, so auf die Art, ja? Wochenende bin ich auf der Hochzeit von Wiener, wäre richtig, du hast was gesagt. Du hast was im Discord geschrieben. Nein, also Leute, halten wir mal fest, morgen streame ich auf jeden Fall noch zur gleichen Zeit um 5 Uhr. Morgen spielen wir Naruto, morgen werden wir auch definitiv fix, safe fertig mit dem Spiel. Und dann haben wir das Folgeprojekt wird dann ein Koop mit dem Mr. Mozok sein. Da spielen wir dann It Takes Two. Das wird aber allerdings erst nächste Woche stattfinden. Ja? Da muss ich mich dann nochmal mit ihm genauer kurz halten, wie wir es jetzt wann, wie, wo und welche Zeit machen. Aber da finden wir auf alle Fälle eine Lösung und eine bestimmte Tage, wo das dann vonstatten geht. Ich freue mich auf alle Fälle drauf. Definitiv. Ich stream erst, wenn ich 50 Follower habe. Da gehst du her. Da gehst dir helfe ich ein schon. Wo ist denn der Follower-Button? Verstehe die Frage nicht. So. 3 Follower hast du schon. Jetzt sind es 4. Bitte mal alle bei der Wifi followen. Ja, den ersten Stream macht, zack, bumm, Affiliate-Status. Da sag ich dich. Ich sag's, Kämmer. Ja, jetzt hast du gesagt, das sollst du nicht sagen. Das war jetzt vielleicht ein bisschen unschlau. Das geht auf einmal wieder hin. Und das werde ich breit treten. Du kannst dir sicher sein. So. Freunde, vielen, vielen lieben Dank fürs Zuschauen. Es hat wahnsinnig Spaß gemacht. Nochmal vielen, vielen lieben Dank für den Support heute, für die ganzen Subs, für die ganzen Gift-Subs und was weiß der Teufel was. Es hat's alle geschubst, alle. Jeder Einzelne. Scheißegal, ob Mann, Frau, Twitter oder Transgender, Sepp, keine Ahnung, ist mir scheißegal. Er hat's einfach alle geschubst. Und ich find's geil. Ja? Nächster Stream morgen 17 Uhr, habe ich gesagt. Naruto spielen wir fertig. Ob ich das Wochenende live komme, weiß ich noch nicht. Ausrufezeichen, Discord wäre noch nicht drauf ist. Bitte ein Like, kommt auf meinen Discord-Server, da kriegt es wirklich mit, wann ich live gehe und mit was, um was halt gespielt wird. Und es könnt mit mir schreiben und mit den ganzen anderen Geschubsten, die schon drauf haben. Bitte, Dankeschön. So, falls da noch irgendein Neuer in dem Kasten da drinnen sitzt. Ja? Und schau mal nach, ob du deinen Following-Button schon aktiviert hast. Wenn du das nicht da hast, dann darf ich mich freuen, wenn du da mal drauf drückst. Der kostet auch nichts, das ist ja das Schöne. Aber mir darf es helfen. Wir haben jetzt bei 109 Follower, das ist absoluter Wahnsinn, das hätte man nie gedacht. Schau einfach mal. Marshall, grüß dich gut. Du kommst leider zum Ende. Ich hoffe, dir geht's gut. Genau, ansonsten glaube ich, habe ich nichts anderweitiges mehr zum Sagen. Jetzt schauen wir mal genau. Jetzt müssen wir erst mal schauen, wie wir da noch raiden können. Wie können wir da noch raiden? Oh, Mrs. Fichtel ist live. Orient the Blind Forest. Ja, das Spiel. Ja, wir werden keine Freunde mehr. Aber gut. Leute, wir schauen jetzt zu der Fichteli. Die spielt Orient the Blind Forest. Fichteli eine sehr, sehr liebenswerte Person. Unter anderem Moderator bei mir. Wer es noch nicht kennt, habe ich vorher schon gesagt, Daumen da lassen. Das schaut auf keinen Fall. Right Command ist im Chat einfach kopieren. Ist für Subscriber und für Non-Subs. Kopieren, bei der Fichteli einfügen. Dann passt es. Jetzt fällt Bazi-Gang ein. Dann sage ich nochmal merci fürs Zuschauen. Ich wünsche euch alle einen schönen Abend. Bleibt gesund. Und hoffentlich bis morgen. Okay? Wie gesagt, morgen spielen wir halt Naruto. Das wird die meisten nicht so wirklich interessieren. Aber da habe ich gefreut, wenn es wieder einschaltet. Ja? In diesem Sinne, habe die Ehre, ich bin für heute raus, nochmal merci für alles, viel Spaß bei der Fichteli, wir sehen uns morgen. Habe die Ehre, für euch und bis bald.